Gut, dass es so e schöne Erfindung wie Dr. Google gibt. Ja, Dr. Google, der weiß oft, was zum tun is. So. Gut, das schneid ich dann entsprechend. Ne? Das schneid ich dann entsprechend. Kriegen mer hin. So. In Moria durchlebte unsere Gemeinschaft dunkle Stunden. Net? Flieht, ihr Narren! Aha. Is schon da. Eure Fahrt steht auf Messers Schneide. Geht nur um ein weniges fehl. Ja, jetzt aber schon, oder? Hätten wir versagt, ja, das ist gut. Die Dunkelheit hätte ganz Mittelerde verschlungen. Ich wäre bis zum Ende mit dir gegangen, bis in die Feuer Mordors hinein. So. Auf! Unser Schicksal liegt in Frodos Händen. Wir müssen ihm helfen. Ja, es war erscht einmal vom Vorteil, wenn mer mal die Horde Uruk-hais da mal niederstrecken können. Das war schon mal net so verkehrt. Ja, wie gesagt, das is das, hab ich beim letzten Mal, wie gesagt, schon angeschmatzt. Du hast absolut kein Trefferfeedback net. Du kannst überhaupt net sagen, trifft die der Gegner jetzt, triffst du en Gegner. Das is e bissel tricky zum Einfuchsen, aber kriegen mer schon hin. Gut. Ja, is e bissel besser gegangen wie vorhin. Das Einzige, wo ich e wenig Feedback krieg, das is, wenn ich mit Dreieck angreif. Ich will den Halbling! Wir müssen die Uruk-hai vernichten, so, damit Frodo mit Pfeile, das wär uns e bissel leichter. So, auf Sniper. Ah, der fällt einfach um wie so e nasser Sack. Sehr gut. Oh, doch net. Jetzt fällt er um. Sehr gut. Perfekt. Okay. Also in die Enge reinlassen darfst du eigentlich schon fast net, weil du kriegst dann e Problem. Ja, genau. Da kommst du nur noch schwer weg dann. Vor allem, das werden ja immer mehr, gell? Das werden ja net weniger. Boah, leck mich am Arsch. Wieso is denn das? Das hab ich gar nimmer so schwer in Erinnerung. Leck mich am Arsch. Ja, okay, ich bin jetzt schon wieder hier. Lul. Mission wiederholen. Ja, vielleicht kriegen mer's heut net durch. Heilung wo? Ja, schwierig. Ich muss einmal schauen, weil das is vei schon gut schwer, gell? Also da kannst vei, so, lass mich mal schnell schauen, ob's da. Also ich bin jetzt noobig, okay? Is das in Ordnung? Das is in Ordnung. Des, glaab ich, is in Ordnung, weil des is fei schun gut schwar uff normal. Hey, leck mich am Arsch. Des hab ich jetzt so nimmer in Erinnerung ghat. Der dritte war deutlich leichter in meinem Empfinden noch. Aber des nemme mer jetzt amal so mit. Unser Schicksal liegt in Es bringt ja aa nix, wenn mer jetzt 3 Stunden uff a Level uffispeent. So, schaue mer mal, ob mer uns jetzt a wenig leichter tun. Ja, jetzt is a wenig angenehmer. Oder aa net. Ja, okay. So losst es sich a wenig angenehmer spielen, du. Perfekt. Rice, so is fit bei dir? Ich will den Halbling! Ja, ja, is schun klar. Ich möcht aa und krieg's net. Wir müssen die Uruk-hai vernichten, damit Frodo fliehen kann. Ja. Hey, lol, mein Pfeil fliegt einfach durch die Mauer durch. Uruk-hai, Attacke! Ja. Ah, jetzt droppt er wesentlich mehr Heilung. Ja. Ja. Sicher, passt alles. Ja, bei mir aa. Jetzt hammer grad wieder technische Schwierigkeiten ghat, weil mein Steam uff amal gemeint hat, hey, ich konfigurier jetzt einfach dein Controller nei und sag, dass uff der Starttaste einfach alles zugemacht wird und du da überhaupt nix zu melden hast. Aber sonst sammer alle, glaub ich, wohlauf. Was mal schun mal net schlecht is. Also das, was mich, wie gesagt, das Einzige, was mich jetzt in dem Spiel wirklich richtig fertig macht, das is, dass du wirklich kein Trefferfeedback net. Das fühlt sich so an, wie wenn du gegen a Hidden Wall schlagen darfst, so mehr oder weniger. Was san die roten Flaschen, die du da aufnehmen kannst? Die gräne san Gesundheit, das hab ich verstanden. In die Herr-der-Ringe-Spiele von Zwei Türme und Die Rückkehr des Königs san das immer Heilflaschen. Rot heißt, er regeneriert relativ wenig Gesundheit, und grün heißt, er macht relativ viel Gesundheit. Das is eigentlich, kannst du dir vorstellen, das is eigentlich nur so die Stärke des Zauber- oder des Heilungstranks, den wo du da zu dir nimmst. Also basically macht er dasselbe, es is halt nur unterschiedlich von der Menge her. Achso, in das Feuer darf man, achso. Pro-Gamer-Tipp: Wenn man den Pfeil auflohnt, macht er mehr Schaden. Ach, mir selber, ich sag dir, man muss 26 Uruk-hai umbringen, oder was? Ja, tatsächlich, man muss 26 Uruk-hai insgesamt umbringen. Ja. Ja, wieder en Zipper eine. Perfekt. Helft mir, Herr Legolas! Bin schon da. Ja, weiter im Text. Verteilt euch! Sie dürfen uns nicht umzingeln! Ja, das is grad eben passiert. Oh, der hat einen richtig dicken Trank dabei gehabt. Aber jetzt müssen wir, achso, jetzt müssen wir Richtung Boromir kommen, okay. Achso, ja, lul. Aladdin, habe die Ehre. Warte noch kurz über die kleine Zäune. Danke dir, Aladdin. Kein Stress, Alter. Mach dir keinen Kopf. Schön, dass du reinschaust. Zurück in den Höllenschlund, aus dem du kamst. Achso, ich muss jetzt gegen den kämpfen, oder was? Tatsächlich. Ah, Lurz gegen uns. Zwei Bogenmeister gegeneinander. Boah, leck. Wo kommst denn du jetzt her? Du zupfst dich aber ganz schnell wieder, gell? Warte mal, kann ich den auch? Ja, das wär okay. Okay, den kann ich. Ja, is schon gut. Chill doch dei Kniescheiben. Lass mich doch wenigstens da nochmal weg. Ich hab schon gemerkt, dass man die nicht angreifen kann. Und jetzt? Achso, jetzt nimmt er Schwert in die Hand. Ja, toll. Ah! Ich hab Lichtschwerter, du kannst mir gar nix. Ich bin in Wirklichkeit nicht der Legolas, sondern der Obi-Wan Kenobi. Wennst mich fragst. So, da hau du da mal wieder gegen. Ja, genau, da haust hin. Okay. Eigentlich war er ein Guter, der Boromir. Friede sei mit dir. Sohn Gondors. Reppi, habe die Ehre, grüß dich. Okay, was sei Chin geschrieben hat, kann ich überhaupt nicht lesen. Das ist österreichisch, ist ähnlich wie bayerisch, heißt übersetzt: So hat sich mein Magen gerade auch angehört. Ist das so korrekt? Reppi, is fit bei dir? Oh, jetzt hammer auf. Ah, ja, stimmt, okay. Jetzt hammer a Stufen aufgestiegen. Also auf Stufe 4 kemmer und da schaltet sich quasi ein neuer Fähigkeitenbaum frei, praktisch. Okay, ja gut, okay. Was hammer jetzt da? Schnelle Attacke, Elronds Sturmangriff. Das sagen mir irgendwie beide nicht so wirklich zu. Jetzt schauen wir mal, was es in der vierten Stufe alles zum Holen gibt. Da gibt's die Goblin-Klinge, dann gibt's einen Konterangriff. Mit diesem spektakulären kannst du den Gegner überraschen. Sturmangriff können wir nicht holen, weil wir da die Fähigkeit davor brauchen. Elronds Todesangriff, Elronds Gambit. Okay, Langbogen aus Lothlorien, der erhöht unseren Bogenschaden. Der gefällt mir, der geht sauhaft von der Hand, tät ich sagen. Ja, nehmen wir noch einen Langbogen aus Lorien auch mit und dann nehmen wir das. Komm, nehmen wir mit, weil was tät mir denn sonst? Das passt ja schon. Dann speichert man natürlich gleich wieder. Kein Ding. Also wenn was unverständlich ist, einfach nachfragen. Reppi, is fit bei dir? Perfekt. Dann hammer jetzt in Fangorn. Im Fangornwald. Jetzt hammer tatsächlich einmal in einem Level, wo's dann tatsächlich im zweiten Teil spielt. Ne? Ja, das war ja jetzt eigentlich alles Teil 1 nur, beziehungsweise halt Ringe der Macht, mehr oder weniger. Und jetzt hammer tatsächlich im ersten Level von Teil 2. Kriegt nur ich bei derer Musik God of War Vibes? Ich hab ja, wie wir God of War gespielt haben, gesagt, dass nicht viele oder Trotz Boromirs Edelmut haben Sarumans Diener einige Mitglieder unserer Gemeinschaft entführt. Doch wir überließen unsere Kameraden nicht der Folter und dem Tod. Tagelang folgten wir ihrer Spur, bis in die Wälder von Fangorn. Dieser Wald ist alt. Sehr alt. Voller Erinnerung und Zorn. Sie waren hier. Schnell, kommt. Aber hier endet die Spur. Wir müssen uns trennen. Die Zeit drängt. Also ich hab ja damals gesagt, wie wir God of War gespielt haben, es gibt eigentlich nicht wirklich viel gute Hack and Slays, abgesehen von God of War. Aber ich find die Herr-der-Ringe-Spiele, also die zwei Türme und vor allem die Rückkehr des Königs, das werd's dann sehen, wenn wir spielen, die han schon auf einem guten Level. Also das ist jetzt nicht etwas, wo du sagst, boah, leck, das, na, weißt schon? Aber das han so Titel, wo ich sag, die kann man spielen. Ja? Aber vor allem, wie gesagt, vor allem die Rückkehr des Königs ist halt schon, also das ist schon auf einem ganz einem guten Level. Bei dem Spiel, mei, das hat halt jetzt halt einfach so ein bissel das Problem, was ich gesagt hab, du hast überhaupt kein Trefferfeedback nicht. Du weißt überhaupt nicht, wann du einen Gegner triffst oder wann du getroffen wirst. Da hast du jetzt tatsächlich, ja, nicht so wirklich das Feedback. Aber das ist im dritten deutlich besser. An Reppi geht's auch gut, sehr schön. Bei mir passt auch alles. Ah, da steht ein Ent. Allgemein, die Herr-der-Ringe-Games sind schon geil, für das, wenn ich an manche andere Film... Was? Für das, wenn ich an manche andere Filme-Games denk. Ja, ja, das auf jeden Fall. Es gibt halt noch ein Spiel. Oha. Jetzt, sorry, jetzt hab ich den Faden verloren. Es gibt noch, genau, es gibt schon noch ein Herr-der-Ringe-Spiel, das is auch verdammt gut. Spielt sich auch auf der PlayStation 2, das heißt Das dritte Zeitalter. Da is auch Filmmusik, Filmstimmen dabei. Bereist du eigentlich alle Orte, die wo halt so die Ringgemeinschaft auch, ja, das, was halt in die Filme vorkommt. Aber es is halt so ein rundenbasiertes Kampfsystem, was nicht schlecht is. Aber du musst halt, das muss man halt mögen. Da haben sie sich so ein bissel an Final Fantasy orientiert. Das is, wie gesagt, hab ich auch mal überlegt, ob wir das einmal im Stream spielen. Haben wir, glaub ich, auch einmal im Stream gespielt. So als Testballon-mäßig. Ja, okay, das is wieder ein Gegner, der is ziemlich, ziemlich, ziemlich besser. Ja, wann stirbt der jetzt einmal? Oder kann man den überhaupt umbringen? Ja, okay, der. Ja, der is anders. Der hat alle Leben, glaub ich. Der is nicht übel. Der is absolut nicht übel. Oh, jetzt kommt sogar eine neue Animation. Lul. Das hast du auch daheim, das is richtig geil. Ah, cool. Das hätt ich jetzt tatsächlich nicht geglaubt, dass es jemand gibt, der wo das Spiel kennt. Trotz Boromirs Ich wollt grad sagen, das wird man jetzt den erst überspringen können. Schnell, kommt. Aber hier endet die Spur. Wir müssen uns trennen. Die Zeit drängt. Hast du selber gespielt auf Nintendo GameCube? Stimmt, das hat's auch damals, richtig, das hat's auf drei Plattformen gegeben. Das hat's auf PlayStation gegeben, auf GameCube und auf der Xbox, glaub ich, sogar auch. Ah ja, genau. Perfekt. Stimmt, ich vergiss immer, dass man einen Granatenstoß auch machen kann. Ja, da kommt jetzt der andere wieder daher. Ja, okay. Okay. Lul? Ja, okay, ich hab jetzt nicht so wirklich eine Ahnung, wie man den. Ich hab jetzt nicht so wirklich eine Ahnung, wie ich den machen soll, aber okay. Krieg im Norden war auch richtig gut. Das hab ich vor kurzem sogar privat gespielt, ein bissel. Also bis zu die Ettenöden, glaub ich. Aber ja, war auch ein richtig gutes Spiel. Ja, jetzt, du, wir haben jetzt da grad mal ein ganz anderes Problem. Wir kommen an den Lurz nicht vorbei. Schnell, kommt. Aber hier endet die Spur. Wir müssen uns trennen. Die Zeit drängt. Der is grad ein bissel sehr stark. Der macht da gefühlt, an dem machst du irgendwie gefühlt. Das is genau das, was ich mein. Du hast grad, ich weiß nicht, ob ich ihn triff. Das is das. Ich hau hier, aber ich seh halt nicht, ob ich ihn triff. Muss der mal als Gimli ins Sackel beißen, ja, das können wir auch mal probieren. Vor allem das, was halt auch nicht ohne is, du wirst halt sofort aus deiner Animation gestaggert. Wenn der Gegner trifft, du wirst sofort unterbrochen. Das heißt, wenn du halt praktisch so viele Gegner um dich um hast, so wie jetzt grad, dann bringst du generell schon fast keine Angriffe nimmer durch. Weil, kemmen mir mal bitte da weiter umgehen, weil ich halt absolut nix seh. Dankeschön. So. Jetzt müssen wir noch mal schauen, ist der anner vielleicht immun gegen normale Angriffe? Muss ich da vielleicht mit starke Angriffe angreifen? Ja, das ist halt. Hä, wie jetzt? Oh, jetzt wollt ich aber grad sagen. Ja, shit, ja, nee, okay. Ist wieder ebbes. Du musst manche Gegner mit starke Angriffe angreifen. Da bringt's gar nix, wenn du mit leicht da hinsäbelst. Der blockt einfach alles ab. Das ist aber wieder, da komm ich wieder genau, ich weiß, ich wiederhol mich, da komm ich aber wieder genau auf das Thema, du hast kein Trefferfeedback. Ich weiß nicht, blockt er das oder geht der Angriff halt einfach durch? Das ist so ein bissel die Ding, das Gefühl, was ich da rausfinden muss. Aber jetzt haben wir zumindest schon mal eins weiter. Oh, das hört sich an, wie wenn da noch mal so einer war. Ein Lurz. Aha, ja, oder ein Troll. Der tut's wahlweise auch. Kannst du mal aufhören, mit Brennholz nach mir zu werfen? Was ist denn mit dir? Aua. Aha, den kann man den quasi angreifen auch nicht, oder wie? Blocken kann, oh, okay, blocken kann man den auch nicht. Kann man überhaupt irgendwas gegen den tun? Ja, offensichtlich nicht. Ja, nice. Oh, okay. Also, ich lehn mich jetzt mal aus dem Fenster, wir spielen das Spiel halt nicht fertig. Wir werden, glaub ich, jetzt alle Mühe haben, durch jedes Level nach und nach durchzukommen. Vor allem, wenn du da immer von vorne anfangen musst. Vor allem, wenn du da immer... Ah, da war ein Checkpoint. Okay. Hab ich nix gesagt. Hab ich nix gesagt. Hä? Wieso jetzt? Kommt der jetzt nicht mehr? Ah, jetzt, da ist er. Okay, man kann auch nicht. Okay, mit Pfeile kann man schon mal nix gegen den tun. Aber dezent in die Luft geschlagen, perfekt. Also, okay, sobald du dein Bogen ziehst, wirft er ein Holzscheitel auf den Kopf. Ja gut, ich seh halt jetzt ungefähr gar nix. Ich weiß nicht, wo er ist, was er macht. Okay. Ja, okay. Ja, okay, das sind so mehrere kleine Bosse innerhalb von einem Level. Das sind so mehrere kleine Bosse innerhalb von einem Level, die wo man da machen muss. Erst haben wir den Lurz gehabt, da wo wir wen braucht haben, jetzt muss ich erst schauen, wie man den Troll widerlegt am besten. Oder was auch immer das ist. Ich vermute einfach mal, dass das ein Troll ist. Wo ist denn der Gimli, wenn man ihn braucht? Der ist schon unterwegs. Aber ist halt komisch, dass du den halt auch mit Pfeile nicht anschießen kannst, ne? Aber gut. Beziehungsweise, dass du halt auch nicht blocken kannst. Aha, ja, jetzt wird ein Schuh draus. Au. Also jetzt will ich schon mal. Ey, ja, okay. Man stellt sich mal vor, wie das im Film ausgeschaut hätt. Legolas lauft hin, schneit noch einmal, lauft wieder weg, lauft wieder hin, schneit noch einmal, lauft wieder weg. Ja gut, das muss auch mal so gehen. Okay. Bravler Kavidere, ein Höhlentroll. Irgendeine Trollart wird's gewesen sein, ja. Will ich wissen, was da drin ist? Oh. Das war jetzt vielleicht nicht unbedingt die schlauste Idee, die was ich gehabt hab. Ich vergiss recht oft, dass man einen Gnadenstoß machen kann. So, die haben beide zwei Klingen, okay. Okay. Ah, aus die Maus. Und dieser Trank auf jeden Fall. Warte mal, kann man das kaputt machen? Ah, lol, okay. Ja, gut. Ach so, aber das, ach, okay. Ach, da gibt's dann spezielle Truhen, die wo man, ja gut. Gnade, was ist das? Ja, das gibt's in Herr der Ringe nicht, hab ich gehört. So, perfekt. So ein schöner Bogen. Ja, weg damit. Ja, wenn man sich mal mehr drauf konzentriert, Gnadenstöße zu machen, dann tun wir uns auch leichter. Aber da meine ich, ist noch irgendwo, irgendwas Größeres kommt da noch, meine ich. Ja, sag ich doch. So, sägen wir halt eam einfach einmal weg. Ja, also wenn du die Gegnerart einmal verstanden hast, ne, dann ist es eigentlich überhaupt nicht tragisch. So, das ist wahrscheinlich wieder so eine Truhe, die kann man kaputt hauen, oder? Ja, genau, denken wir schon. So, perfekt. Haben wir jetzt da. Ja, das Level ist aber jetzt schon ein wenig länger, oder? Also kommt mir zumindest auf jeden Fall so vor. Okay. Also bin ich jetzt zurückgegangen, oder was, ich Idiot? Ja, okay, lol. Ich Depp bin einfach zurückgegangen. Gut, passiert die Besten. Da müssen wir dann da lang. Okay. Ah, schon wieder e Siech, ne? Okay. Ah, komm grad vor. Perfekt. Stirb! Ja, wenn di halt einmal von die Fieß holst, gell, dann is halt meistens schon, wenn's di auf dem Gnadenstoß berührst, is halt vorbei. Aua. Ja. Ja, du mit deinem Pfeilbogen auf dahinter. Die Zintig. Kann man Gnade essen? Ich glaub, das is massivst davon abhängig, was für Gnade. Oh. Mei, zupf di jetzt, du Arschgeibe! So. By the way, der Perfekt-Modus, wenn den erreichst, dann han die Gegner alle One-Shot. Oh, jetzt haben wir's mit zwei zum tun. Jetzt wissen wir ganz so einfach. Ja, jetzt müssen wir mal schauen, warte mal. Ja, ich vermute mal, dass die zwei jetzt. Dass das die letzten sind in dem Gebiet. Aber Holzscheidel is OP. Ja, gut, dass sich der andere nicht einmischt, gell? Is eigentlich gut für mich. Aua. Ja. Tut es not, Margret. Ja, die zwei Trolle sind der Herbert und der Schnipsi. Stirb, möcht ich meinen. Oh. Warte mal, du da mal da. Scheiße, da is keine Heilung drin. Warte mal, da herum, meine ich, da war noch so eine Kiste irgendwo, glaub ich, oder? Wenn mich nicht alles täuscht. Okay, hab mich getäuscht. Ja, einen, den werden wir schon noch hinbringen jetzt, oder? Ja, müssen vielleicht noch ein, zwei Schläge sein. Ah, sechst du. Schon wird's recht. Kann man an Dingen lecken? Ja, du kannst deine alte. Der Troll weiß halt, was fair. Genau, der weiß, was fair ist. Ja, der Troll, das waren zwei zauberhafte Trolle, ja. Die haben ein richtiges, typisches Mann gegen Mann haben die gemacht, ja. Nicht so, wie es heutzutage der Fall ist, acht gegen einen Halberten, sondern einfach mal einer gegen einen. Sehr lobenswert. Press F for Respect für den Troll Herbert und Schnipsi, dass sie das nacheinander gemacht haben. Spotty, habe die Ehre, grüß dich. Wie geht's da? Okay, aber jetzt, die Level werden jetzt schon deutlich länger, gell? Dort draußen ist etwas. Was siehst du, Legolas? Der weiße Zauberer. Saruman. Viele Pfade kreuzten sich in diesem Wald. Das ist unmöglich. Es gibt eine Verbindung zwischen den beiden Türmen, Orthanc und Barad-dûr. Ihr werdet anderswo gebraucht. Der Krieg kommt nach Rohan. Wohl oder übel, ja. Gut geht's, danke und selber. Sehr schön, Mister Spotty, das hör ich gern. Bei uns alles soweit im grünen Bereich. Cube Twister, habe die Ehre. Und leider schon wieder im Lurk. Du, das macht überhaupt nichts. Ich sag merci dir, dass du reinschaust, und merci dir, dass du dein Lurk da lässt. Ich hoff, dir geht's gut. So, Bewertung gut. Ja, das war eher miserabel, aber okay. Ich muss aber der Fairness halber wirklich sagen, das Spiel, das hat einen sehr, sehr knackigen Schwierigkeitsgrad. Das muss ich wirklich sagen. Ich hab's nicht mehr so in Erinnerung. Gut, ich muss zu meiner Verteidigung sagen, ich hab die zwei Türme als Kind damals vielleicht zweimal gespielt und nicht einmal durchgespielt, weil ich im letzten Level immer gehängt bin und nicht gewusst hab, wie's da weitergeht. Schauen wir mal, ob wir's jetzt vielleicht dann einmal durchschaffen, dass ich das zumindest einmal auf meine Memoiren schreiben kann, dass der Bazi einmal die zwei Türme durchgespielt hat. Aber ansonsten hat das Spiel schon einen sehr knackigen Schwierigkeitsgrad. Muss ich wirklich zugeben. So, ich glaub, dass wir uns die Punkte jetzt dabei einmal sparen, weil schicke einen angreifenden Goblin mit einem Schlag ins Jenseits, ja. Weiß ich nicht. Naja, sparen wir uns die Punkte einfach einmal. You shall not pass, I cannot pass, we have no. Den Witz haben wir letztes Mal schon gehabt, mit dem Ronaldo, meine ich, oder? Oder war's mit Messi? Weiß ich nicht mehr. Gut, jetzt haben wir, wenn ich das jetzt richtig sehe, haben wir noch genau. Ach so, nein, da geht's da hinten noch weiter. Okay, jetzt wollt ich grad sagen, wir werden mal den erst noch mehr wie zwei Level haben. Jetzt haben wir die Ebenen von Rohan. Was geht denn da eigentlich schon wieder ab? Was ist da los? Versteht die Frau nicht. Ja gut. Ebenen von Rohan, Freunde der Sonne. Aber das Level jetzt, wie gesagt, Fangorn ist mir schon ein bissel länger vorgekommen wie die anderen vorher. So tendenziell. Lange bevor wir Edoras erreichten, war dein Volk schon in großer Gefahr. Ja, in Edoras geht's rund. Oh, kämpft der Gandalf jetzt mit? Tatsächlich. Okay. Perfekt. Wir müssen möglichst viele Menschen retten. Sonst ist dieses Dorf. Kannst du das nochmal machen? Ja, das ist sehr zauberhaft. Ja, perfekt. Also, mir müssen... Beeil dich. Ich werde an einem anderen Ort gebraucht. Ach so, mir müssen dafür sorgen, dass da die Zivilisten fliehen können, oder wie sag ich das? Also der haut einfach da mit dir, ja toll. Ah, jetzt. Okay. So, aus mit euch. Also da komm ich net durch, okay. Ja, ja, ja. Schon gut. Aha, die Leiche löscht das Feuer. Perfekt. Alter, was die Schaden machen, das ist schon heftig. Schnauze. Okay. Hilfe! Hilft mir denn keiner? Ah, das ist wieder Seehörner, okay. Perfekt. Ach, da muss man bei... Ja, okay, da musst du bei die Fassel kaputt machen. Befreit uns! Schnell! Bitte, verschont mich! Bitte, verschont mich! Jetzt hat er mich gehindert, dass ich meinen Gnadenstoß mach, der Sack. Aber. Oh, chillt's. Da, ein ins Pipperl. Ruhe ist. So, was bist du da hin? Kann man das kaputt machen, oder? Ja, kann man schon, aber da stirbst du halt. Ja, nice, geil. Da kommst du nicht durch. Okay. Ich vermute mal, Level nochmal von vorn spielen, I guess. Oder haben wir da einen Checkpoint gehabt? Ah, vielleicht bei der Cutscene, wo man in das erste Haus. Ja, natürlich nicht. Natürlich haben wir keinen Checkpoint gehabt. Achso, der ist eh, okay. Wir müssen möglichst viele Menschen retten. Sonst ist dieses Dorf. Du kannst gegen, wenn die so auf einen Haufen stehen, du kannst keine Kombi nicht machen, weil die staggern die sofort aus der Kombi raus. Also sie können die gefühlt immer außerstaggern, aber du sie nicht. Scheiß Uruk-hai, die können ja richtig zuhauen. Hab ich eh vorher schon gesagt, das Spiel hat einen sehr knackigen Schwierigkeitsgrad. Das hab ich tatsächlich wirklich richtig unterschätzt. Das hätte ich nicht gedacht. Da gehen wir mal am Bau weiter, vielleicht. Vielleicht geht da irgendwas. Lasst mich leben. Bitte. Oh ja, also der ist aber dezent ins Pipperl gegangen, gell? Warte mal, kann ich? Also, so tu mir a wenig leichter da, siehst du's? Okay. Wie jetzt? Der fallt mit zwei aufgeladene Pfeile um? Ah ja, alles klar. Ich kämpf mir da en Ast ab, dass ich ihn besiegen kann, und dann schieß ich einmal zwei aufgeladene Pfeile auf den Dödel drauf und dann stirbt der einfach. Ja, okay, wieder was gelernt. Befreit uns! Schnell! Bitte, verschont mich! Ja, perfekt. Los, Glamdring, tu ebbes für dei Geld. Ja, den, der war jetzt generell britzeln. Ja, du hast es hinter dir. Generell britzeln wie im ersten Teil, das tät ich total feiern. Das kannst du vergessen, dass ich jetzt zukünftig du zuerscht angreif, weil du konterst mir ja grad wieder, du blöde Sau, du. Kann ich den von da anschießen? Nein, kann ich nicht, leider. Jetzt wollt ich aber grad sagen. Bin schon dabei. Die holst du aber relativ schnell von die Fieß, auf die sie gesehen. Okay. Wo müssen wir jetzt hin? Ah, da, okay. Ja, die schauen irgendwie chancenlos aus. Sie sind durch! Vor allem, ich frag mich, wo ist der Aragorn und der Gimli? Boah, ich hass das, wenn das auf Zeit geht. Okay. Sie verbrennen uns bei lebendigem Leib! Ah, lass mich mal luren. So, das ist frei. Ihr könnt hier nichts mehr tun. Wie jetzt? Die Überlebenden retten sich nach Helms Klamm. Es gibt noch viel zu tun. Ich komme wieder, wenn die Dinge besser stehen. Ja, okay, okay, manchmal hast du nicht so wirklich, du erkennst in einem Level nicht so wirklich, wann da jetzt wirklich Endsequenz ist, ne? Aber gut. Jetzt haben wir Stufe 5, ja genau, die nächsten Fähigkeiten gibt's ab Stufe 6 dann praktisch, okay. Aber die war ja. Ja, aber jetzt bin ich zumindest so ein bissel drin, ne? Jetzt bin ich zumindest ein wenig drin in dem Spiel. Ja, kann ich schon ein bissel anschätzen. Jetzt haben wir in Westernis. Das müsste dann praktisch. Ist das das da, wo der Aragorn anstürzt? Oder ist das ein Level später? Ja, müssen wir mal schauen. Wir waren nicht die Einzigen, die Rohan verteidigten. Auch die Garde des Königs zog nach Helms Klamm. Ich habe schon viel gesehen, doch das ist zu viel. Ja, stimmt, die haben ja eigene Bombenträger in äänere Reihen. Wir müssen zusammenhalten. Das ist unsere einzige Hoffnung. Sarumans Diener schieben seltsame Explosionskarren durch die Stadt. Wir müssen sie zerstören. Okay, jetzt kämpfen wir mit diese Sprengkarren zerstören. Gut, das kann man natürlich auch so timen, dass Uruk-hais. So wie der jetzt, Paradebeispiel, du pass auf. So, einfach kabumm machen. Ja, du schon mal. Aua. Jetzt wollt ich grad sagen, is jetzt unser Verbündeter gestorben, oder was? Perfekt. Perfekt. Und ist Western das Gegenstück zu Westeros? Man munkelt. Okay. Oh! Magst du sterben, bitte? Gut, ich hab jetzt nicht damit gerechnet, dass da so ein Bombenleger kommt. Oh, perfekt. Der war sozial, der hat mir Heilung gedroppt. Ja, das, wie gesagt, die, wenn halt zu zweit, zu dritt sind, da kannst du keine Kombi mehr machen. Boah, leck mich doch am Arsch, ey. Legolas, wo zielst denn du hin? Ich will den Uruk-hai anschießen. Und nicht das Hausdachel. Oh, jetzt halt. Ah, da kommt noch mal einer. Oh, leck mich am Arsch, ey. Zu den Toren! Schnell! Lass du dein Schädel fallen da. Da gehst her. Ein ins Pipperl. Da kommt's mal da her. Au. Au. Aber der hat's alle getroffen. Perfekt. Natürlich, wahrscheinlich triff ich alle. Wo is denn eigentlich? Ach so, der anner liegt, oder was? So, Ende. Das is emol kaputt. Der braucht mol Zielwasser. Das heißt beim Legolas so ebbs. Das is awwer ganz schön garstig do, schaut eich das emol an, wie viel das do daherkommen. Also man, so, Kettenreaktion ausgelöst. Perfekt. Es sind einfach zu viele. Ja, also Peng Peng mache macht schon irgendwie Spaß. So. Den steche mer emol nieder. Sonst gibt's do, do gibt's nix. Okay, ja gut. Also irgendwie hab ich so das Gefühl, dass die Pfeile, glaub ich, zumindest jetzt auf normal oder auf leicht net ausgehe kennen. Also das is schon geisteskrank, wie viele Pfeile das man do findt. Oh, die haben do was sauber aufgerüstet, du, leck mi am Arsch. Mei, du dummer Rohan-Krieger! Das, ja, okay, jetzt bin ich so gut wie hie. Oh, oder aa net. Nice. So, mal schauen. Ah, ich bleib jetzt do mal lieber dahinter, damit ich das genauestens begutachten kann, wann do irgend so ein Bombenleger daherkommt. Wenn ich's schaff, dass ich aa nur einen Pfeil do hinten hinschieß. Okay. Okay, das war scheinbar das Missionsziel, dass wir einfach die Ladung da in Brand stecken. Oder? Ja, das schaut so. Alle kampffähigen Männer marschieren nach Helms Klamm. Dort soll das Schicksal von Rohan besiegelt werden. Schaut so, ja, das war, okay, das war das Missionsende. Ja, da war's jetzt ein bissel mehr absehbar, dass do die Mission dann fertig is, wenn du durch die Barrikade dann hinten durchkommst. Haben wir eigentlich schon mal irgendein Level abgeschlossen, besser als wie gut? Ich glaub net. Gut. Jetzt kommen wir zumindest voran. Schlucht von Rohan. Das müsst jetzt das Level sein, wo im Film der Aragorn abstürzt. Gut is besser wie schlecht. Das stimmt. Das stimmt. Da nemmen mer definitiv das Positive mit. Ja, aber jetzt hab ich mich so ein bissel eingefuchst in das Spiel, ja? Also an die Mechanik. Es ist zwar sehr, sehr ungewohnt, aber. Diese Wesen durften die Flüchtlinge auf keinen Fall erreichen. Ja, der Guckelsepp hat Hunger, sehr gut. Oha. Jetzt sind wir wieder mal zu dritt, sehr gut. Aha, der Aragorn, der haut einmal hin und schon fallen alle um, sehr gut. Mal eine ganz blöde Frage, warum ist, wenn du einen Legolas spielst, als spielbar ein Schwert vom Streicher? Das ist generell Gesundheitsanzeige von dem Spiel. Das ist immer das Gleiche, egal mit wem das du spielst. Aber ja, da hätt man natürlich ein bissel an der Designschiene arbeiten können, dass man sagt, okay, wenn ich einen Gimli spiel, hab ich eine Hacke um, wenn ich einen Aragorn spiel, hab ich ein Schwert um, und wenn ich einen Legolas spiel, hab ich so eine Elbenklinge. Sie werden die Wölfe Isengards fürchten. Ja, und schon bin ich wieder dort. Ja, perfekt. Okay, das ist jetzt quasi der Chefkapo von die Warge, oder wie? Okay, jetzt da müssen wir wieder Learning by Doing. Jetzt müssen wir erst wieder außerfinden, wie man den angreift. Ah, perfekt. So, und wie kann man die jetzt verwunden, ist die Frage. Weil anschießen kann er die nicht. Und jetzt tötet ihn! Ja, das hat ja perfekt funktioniert, gell? Okay, ich kann ihn einfach frontal nicht angreifen und ich kann ihn nicht abschießen. Also müssen wir wahrscheinlich erst einmal abwarten. Oder muss man den kontern? Das kann natürlich auch möglich sein, gell? Ah! Okay, man muss warten, bis er aufsteht. Okay. Und jetzt tötet ihn! Okay. Ja, ich vermut mal, den muss man erst von seinem Warg runterbringen irgendwie. Weil er macht mir ja im Vergleich auch keinen Schaden oder so. Außer wenn ich halt hingeh, dann schon. Okay, jetzt hat er mir Schaden gemacht. Okay, never mind. Und jetzt tötet ihn! Ach so, muss man dann. Okay, den muss ich mit Pfeil. Okay, ich glaub, ich hab's verstanden. Ich glaub, ich hab's verstanden, was man tun muss. Weil der macht nämlich genau das, das Aufstehen macht er immer dann, wenn ein Gegner kommt. Oder nachdem ein Gegner da war. Ja, okay. Ja. Und jetzt tötet ihn! Ja. Ja, so ganz schlüssig bin ich mir da jetzt nicht, was das angeht. Aber okay, so angreifen geht auf keinen Fall. Da muss man schon, okay, da muss man schon warten, bis der See aufsteht. Da muss ich aber zufällig in der Nähe stehen. Oh, perfekt. Nur ein wenig in der Nähe bleiben. Ja, genau. Ah, jetzt wird's recht. Jetzt wird's einem recht. Jetzt kommt wieder sicher, ne? Okay. Und jetzt tötet ihn! Wieder. Habe die Ehre, Angel. Okay, das Level besteht wahrscheinlich rein aus einem Bosskampf. Kann ich mir vorstellen. Dauert halt ein bissel, bis das die Openings da haben. Angel, is fit bei dir? Au. Ich bin jo drauf gefasst, dass er sich aufstellt. Also wie jetzt. Boah, leck, hat das viel Schaden gemacht. Dein Volk hat überlebt, doch viele mutige Krieger opferten ihr Leben. Auch ich wäre beinahe gefallen. Warum hat denn jetzt der letzte Schlag so viel Schaden gemacht? Leck mir am Arsch. Schließlich führten uns verschlungene Pfade nach Helms Klamm. Zur entscheidenden Schlacht. Ja, schon, war heut den ganzen Tag als Hiwi im Außendienst, war auch mal wieder schön. Ja, bist du ein wenig rundum gekommen quasi, oder? Ist der Tag wahrscheinlich auch schön vergangen. Jetzt waren wir okay. Ja gut, es war halt aber auch nur ein wirklich großer Gegner, ne? Das muss man halt dazu sagen. Aber trotzdem, warum hat denn da jetzt der letzte Schlag auf einmal so viel Schaden gemacht? Der hat einmal über die Hälfte vom Leben runtergerissen. Also ich mein, ist schon nicht ohne. Oh, das hört sich. Oh, Drachenpfeile hören sich ja noch besser an. Nehmen wir mal Drachenpfeile. Dann werden wir unsere Gesundheit gleich noch weiter erhöhen. Ein sehr verheerender Angriff von Elbenzorn, der kostet 4000. Elronds Rettung. Das war gut gegen so die Schilddeppen da, oder? Weißt schon? Ja, nehmen wir das da. Gut, dass wir uns die Punkte gespart haben. Ne? Zauberhaft. Ah, einmal, den wir mal einspeichern in die ganze Geschichte. So. Ja, jetzt haben wir schon in Helms Klamm, Freunde der Sonne. Jetzt haben wir noch drei Level, wenn ich's richtig sehe. Klammwall, die Bresche und Innenhof der Hornburg. Drei Level noch. Ja, es geht relativ, ich hab's eh fast vermutet. Ja, jetzt müssen wir halt mal schauen, wie die letzten drei Level haben. Die, mein ich, werden vom Schwierigkeitsgrad her schon noch einmal anziehen. Aber ich hab's eh fast vermutet, dass wir durchkommen. Und das Horn, das weithin hallende, lang vergangen wie Regen im Wald und Wind in den Ästen, im Schatten hinter den Bergen versanken die Tage im Westen. Wir müssen Saurons Auge auf uns ziehen. Nur dann ist er blind für alles andere. Ja, die haben Bock, mein ich. Meine Meinung auch, unchristliches Wetter für einen Krieg. Hey! Es sind genug für uns beide, Gimli. Und wo ist das ja Christopher Lee? Fun Fact über das Spiel, der kimmt im ganzen Spiel gar net vor. Es hört sich traurig an, aber der kimmt in, also der Saruman kimmt in dem ganzen Spiel nicht einmal vor. Du kämpfst net gegen den, gar nichts. Ne? Genau, und einmal wieder mit Kollegen reden und einfach, weil ich ja nur Mitfahrer war, ohne Stress und Druck arbeiten. Ja, so ene Tag brauchst du tatsächlich einmal. Ja, also es ist eh ohnehin stressig nur in so einem Job, aber ja. So, jetzt müssen wir mal schauen. Man hat nämlich irgendwie. Ah ja, so hat man abidrecken können. Perfekt. Mal schauen, irgendwo steht da e Latern. Da ist auch nicht. Nix da, zupf dich mit deiner Latern. Mir halten mir die Bude sauber. Ja, da vorne ist auch noch eine. Da haben jetzt so viele Elben, die werden das selber mal hinbringen. Oh, da müssen wir mal ein wenig dagegen gehen jetzt. Ja, da kommen jetzt grad ein Haufen Latern auf. Ja, jetzt pass auf. Jetzt mal weg. Da vorn brennt's. Achso, okay. Runter! Geh in Deckung! Das sagst du so einfach. Oh. Ah, Elbensepp, du stehst im Weg. Ah, gut, gut so. Kriegen wir schon. Bis wir bei. Zupf dich halt du, du Oschkeibe, du Dreckerts. Ja, irgendwie hab ich so das Gefühl, du bist in dem Level eigentlich nur damit beschäftigt, die Latern abizumtreten. Du kämpfst eh gefühlt irgendwie gegen keinen Gegner. So, da haben wieder drei rennt, die müssen wir schnellstens schauen, dass die weg kann. So. Und mit der Latern oben. Ja, ja, das schaut jetzt nicht. Wenn's so weiterläuft, seh ich kein Problem nicht. Ja. Nein, wenn die Elben nicht über im Weg stehen da. So, weg damit. Ja, Roundhouse Kick gegen die Latern, hat noch niemanden geschadet. Ja, dann auch wieder. Ja, da geht der Punk ab. Oh, ich helf enk einmal, weil ihr's allein wieder nicht hinbringt. Ah, nehmen wir die auch gleich noch mit. Vollständigkeit halber. Ja gut, das hat uns geholfen. Ah, der Gimli hasselt eine, sehr gut. Perfekt. Gimli tut was für sein Geld, was er nicht verdient. Also, ich würd vielleicht eher schauen, dass wir. So, einmal, zweimal, dreimal. Ja, die Frage ist jetzt aber eigentlich, wie lang muss ich das machen? Ah, hat er sich noch aufgesneakt, der Burle. Oh, das wird irgendwie. Jetzt wird's aber langsam eng, gell? Mei, eben, Sepp, steh um, steh um. Du nervst mich. Steh aber in der Weg. Ja, jetzt wird's halt schwierig. Jetzt wird's wirklich ganz schwierig. Ja, jetzt wird's verdammt schwierig, weil der wirft mich einfach zurück. Ja. Ah. Owwe mit der Loater. Owwe mit der Loater. Du hast da wieder noch mal aufe müssen jetzt, oder? Oh, boah, leck mich am Arsch. Oh. Gut, dass der Ork da zuschaut, wie ich einfach seine Kameraden anstich. Oder umschieß. Okay. Aber einmal, ja, jetzt sind wir wieder, jetzt würd ich schon fast sagen im grünen Bereich, aber Ah, die sind weg, perfekt. Also, das ist ein wenig stressiger, das Level da jetzt. Oh, jetzt mein ich, jetzt haben wir durch. Dabei einmal. Oder auch nicht. Ja, jetzt haben wir ihn sicher auch noch. Ja, perfekt. Ja, perfekt. Sehr gut. Achso, der ist hier. Okay, nice. Gut, dass wir die Pfeile aufgewertet haben. Die helfen uns jetzt tatsächlich gut weiter. Die machen nämlich ganz starken Schaden. Boah, da geht etwas. Ja gut, der Aragorn regelt das. Mein ich, hoff ich, denk ich. Der Gimli regelt's nicht. Der Gimli hat grad gewaltig Probleme. Jawohl, das kennt selbst. Das gibt ein Plus. Sie ziehen sich zurück. Es ist vorbei, vorläufig. Ja, Nummer 19. Ja. Nicht mehr lange. Ja, okay. Basically einfach nur rumrennen. Zurück! Zieht euch zurück! Runter von der Mauer! Gut, aber zwischenzeitlich einmal ganz schön eng geworden. Bald hätten wir's nicht geschafft. Okay. Also da gibt's noch eine Stufe höher, das war dann Stufe 8. Okay. Ja, die wird man, weiß ich nicht, ob wir die noch mal erreichen, keine Ahnung, wird man sehen. Hoppala. Da gibt's im dritten Teil, also in Rückkehr des Königs dann, gibt's eine ähnliche Mission, die ist in Minas Tirith, da musst du auch Wallverteidigung machen. Gut, Helms Klamm, die Bresche. Das vorletzte Level in dem Spiel. Da haben wir verdammt gut in der Zeit. Leck mich am Arsch. Wir werden überrannt. Die Frauen und Kinder sitzen in der Falle. Bringt sie in die große Halle! Alter, hat Éowyn en Heliumballon einhaliert, oder was? Ja, Elbensepp, das war jetzt net so schlau. Du hast deine eigenen Verbündeten umgeschossen. Okay, das is. Okay, dann können wir jetzt da mal zumindest einmal schon mal ein bissel Pfeile. Gut, wenn wir weiter hier vorn stehen, mein ich, bringt's uns effektiv mehr. Weil wir mit einem Schuss mehr ausschalten können. Da können noch drei. Oh. Ja, okay, ich hätt mei Fotzen net so weit aufreißen sollen. Losst hier mei Dirge, ha, was is denn mit euch? Das möcht ich aber schwer meinen, gell? Ja, mal schnell Pfeile nachrüsten. So, weg vom Hof. Oh oh. Oh, jetzt wird's gleich ein wenig stressiger, du. Muss ich unbedingt den Gang in Auge behalten, also das Loch im Wall, dass da jetzt net irgend so ein Bombenleger daherkommt. Hä, kannst du sterben bitte jetzt? Der Mona. Is da keiner mehr? Oh, ja. Weg da, weg bleibst. Ja. Ja, noch mehr Welle. Oh, jetzt kommen wieder Bombenleger. Zupft enk. Geht's weg von mir. Mei, verpiss dich! Oh ja, natürlich, jetzt passiert genau das, was ich eigentlich vermeiden wollt. Ja, jetzt passiert genau das, was ich... Okay. Nochmal Glück gehabt. Okay, ja, das Level is dezent stressig. Oh. Los, zieh mei Stihldilge. Ei. Alter. Ja. Alter, wie viel kemmen denn do? Das is bei gar net ohne jetzt do. Scheiß auf den. Okay, sauber eine Kettenreaktion ausgelöst. Perfekt. Ja, perfekt, jetzt kemmen, oh, lecker, jetzt kemmen Lutze aa noch dazu. Was, du lebst noch? Zupf de. Ganondorf Baum, danke dir für dei Following. Habe die Ehre. Immer die langhaarigen Bomben. Vor allem die langen Hoor, gell? Alter, jetzt haben wir. Jetzt kemmen Trolle aa noch. Alter, wie hab ich damals das Level geschafft? Ich hab keine Ahnung, wie ich damals das Level geschafft hab. Ja, der losst mich jetzt aa nimmer aus, gell? Ja, ich seh. Ja, es wird halt langsam generell schwierig, gell? Wenn ich jetzt da. Boah, Alter, wer sollt sie. Es kommt noch mehr einer. Ich seh nix. Mei, is. Oh, der Scheißtroll, ehrlich. Dem sollen die Eier abfaulen, ehrlich. Der will mich im wahrsten Sinne des Wortes trollen. Oh! Ja, Herrgott selig, hey, du gwamperts Bergschof, hey, ehrlich. Ah, hammer's jetzt? Herbert, hab ich die. Okay. Ja, legit, ich kann halt net angreife, gell? Ach so, ich muss das Ding kaputt mache. Es is einfach gegen 3 Millionen Uruk-hais. Das is einfach. Es gibt alloa koa einfache Aufgab, wie gegen 3 Millionen so Uruk-hais zum Kämpfe. So, da brauchen wir einfach nur schwere Angriffe, okay? Okay. Wieder drum weniger. Ah, Gimli, schön, dass du auch mal da bist. Du weißt, mit deiner Axt umzugehen. Und ihr mit eurem Bogen. Aber meine Gegner stehen nicht wieder auf. Boah, lecke. Die Frauen und Kinder sind sicher. Doch wie lange? Also die Mission, die war jetzt, boah, die war stressig. Die war dezent stressig. Aber auf First Try, Freunde der Sonne, gell? Leck mich am Arsch. Herzlichen Glückwunsch, der Nachbar unter mir zeigt aus, ich will meine Ruh haben im Feierabend. Ja, ich glaub, das kannst du in den Hut schreiben, dass du halt deine Ruh hast im Feierabend. Schau mal hin, wie viele Gegner wir zusammengehauen haben. 106 auf okay. Überleg dir mal, wie viele Gegner das gewesen sind jetzt. Ja, das waren einmal 188 Gegner. Einfach einmal so im Vorbeigehen kaputt geschossen. Oder was heißt kaputt geschossen? Ja, schon auch kaputt geschossen. Sarumans Untergang, Elronds Rat. Mithril-Pfeile nehmen wir sofort. Pfeile sind absolut OP. Elbischer Bogenmeister. Mit, was? Mit deinen Pfeilen verursachst du enorm großen Schaden. Schad. Können wir uns dabei nicht leisten. Aber Mithril-Pfeile sind doch auch was Gutes.